Schön, dass man mit Waffen nutzen. Easy, Leit. Da ist ein Medipack. Wo ist er? Anders den Headshot geben. Das war jetzt aber schon easy, ja. Das war ein Bot, das muss man ganz klar sagen. Oh, er macht Auge. Wo ist der? Da hinten ist er. Wieder Bot. Wieder am Arsch. Alter, was war denn das? Das war schon wieder Bot. Boah, leck. Und ich kann nix dafür. Oh, da steht einer. Steht doch gar nicht mehr drin. Kennst du das nicht? Da ist er. Okay. Sag mal. Buena nuros. Is jetzt ganz nett begrin. Is dut? Do muss kimme, Bursche. Jetzt kimmt er vun do. Aha, aha. Scheiße, jetzt bin ich im Arsch. Geil. Willkommen. Nein, nein. Leck mich am Arsch. Das war halt mei erstes Spiel in Fortnite seit 2 Tagen oder 3 Tagen. Gut, viel Bots, muss ma auch sagen.